Willkommen, Leute, zu einem neuen Vlog. Auf jeden Fall, ich gehe jetzt gerade bei uns in den Wald und ihr könnt es hier schon sehen. Hier ist noch so ein Ortsschild, wo man nichts mehr drauf lesen kann. Alles mögliche, genauso wie da vorne auf dem Schild. Aber Leute, hier ging man bei uns in meinen schönen Ortsdunkelwald rein. Und mittlerweile ist es Hellwald. Ja, ihr seht schon. Ich habe keine Ahnung, wie man dieses Fahrzeug nennt. Auf jeden Fall wurden hier so viele Bäume rausgenommen. Und ich habe heute noch am Essenstisch heute Mittag erfahren. Auf jeden Fall habe ich gehört, dass dieser Wald in fünf Jahren wegkommen soll. Spätestens, oder zwischen eins und fünf Jahren soll dieser Wald komplett wegkommen. Er hat jetzt hier, glaube ich, auf unserer Seite, weil in der Mitte, vielleicht wisst ihr es ja noch, in der Mitte ist ja eine Straße, da hinten. Wenn man jetzt 60, 70 Meter weitergeht, kommt ja noch eine Straße. Jetzt hat er hier ganz viele Schneisen reingefahren. Auf jeden Fall, hier ist jetzt so eine fette Schneise drin. Und ich finde es so übertrieben scheiße, weil man hier mit acht, neun Jahren oder so... Ey, ohne Witz... Guck mal! Wie weit der jetzt bei uns schon ans Haus rangekommen ist, Alter. Da hat man so viel gespielt. Hier stand... Hier war noch ein kleines Häuschen, was ich gebaut hatte, was aber glaube ich schon wieder... lange wieder kaputt war. Aber hier beispielsweise hier der Haufen. Okay, da ist jetzt nichts. Der sieht jetzt ein bisschen durcheinander aus. Hier ist ein Weg. Der geht hier lang. Und du erkennst ihn nicht wieder. Guck mal, jetzt muss ich ja einmal... Hier ging der Weg lang. Auf jeden Fall bin ich hier letztes Jahr auch noch mal durchgegangen in einem Vlog. Wer jetzt glaube ich einen Monat, zwei Monate alt ist. Bin ich hier auch so durchgegangen. Hier auch an diesem Baum so gerade vorbeigegangen. Leute, das ist hier einfach alles rotz, Alter. Leute, ich werde mich jetzt nicht hier nochmal maulen, so wie letztes Mal. Weil da hätte ich jetzt überhaupt keinen Bock, jetzt hier nochmal auf die Fresse zu fliegen. Irgendwie sieht meine Hand mittlerweile so aus. Kann man das erkennen. Sieht auf jeden Fall ziemlich gesund aus. Leute, ich bin übrigens wieder bei uns hier. Ja, in dem Wald. Wisst ihr ja. Und guckt euch das mal hier bei meinen Nachbarn an, Alter. Digger, da hat ihr die komplette Schneise durch... Boah, das sieht so schlimm aus, weil die jetzt hier direkt von der Straße aus... Ja, Leute, übertrieben nah ist hier lang zu fahren auf jeden Fall. Weil hier habe ich auch schon viele Videos aufgenommen. Oder auch da hinten auf der Straße habe ich so viele Videos aufgenommen. Ich finde es übertrieben geil und hier zu leben finde ich, finde ich übertrieben geil. Hier ist mein Zuhause. Ich wohne hier. Ich lebe hier. Ich finde es hier übertrieben schön. Alles schön grün. Blauer Himmel. Es ist warm. Es ist einfach ein geiles Feeling in diesem Dorf. Ja, auf jeden Fall. Ich stehe jetzt hier wieder auf meinem krassen Spot. Da vorne liegt immer noch... ...with paper... ...die ich da letztes Mal hier geschossen habe. Das ist auch schon zwei Monate her, sonst liegt er immer noch. Das Blöde ist, dass es jetzt gerade so warm, dass ich mich nicht hinsetzen kann, weil das Ding gelühnt heiß ist. Genau auf die Dose. Ich wünsche mir das jetzt, dass dich nicht leidig ist. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 I am a lost boy from Neverland Usually hanging out with Peter Pan And when we're bored we play in the woods Always on the run from Captain Hook Run, run, lost boy Then stay to me Away from all the reality Peter Pan, that's what they call me I promise that you'll never be lonely Peter Pan, that's what they call me I promise that you'll never be lonely Peter Pan, that's what they call me I promise that you'll never be lonely Ever since the day You ain't ever gotta be alone I found company inside a song Take it off your chest, throw it in a poem If they try to flex, show them where you going Hitting on your past, kill them with your moment When you get the chance, trap it like you stole it She said, I don't wanna grow up I gotta go keep my passions alive Please set your birth to a place I can fly Where nothing's impossible, that's where I gotta go They said the only way up was to get in line I'm telling you that somebody lied That's someone who's been to the other side Blurring the lines between earth and mind She's a lost girl in a lost world But I know what she's trying to find Some call it music I call it Neverland Where we can take flight And don't have to ever land You can stay young forever If you follow your heart Knowing nine to five Turn the soul apart Keep it safe, you can keep your soul in art We can live alive We would rather die If I don't live for this, I am not alive